Also ich ha ja e Saisonabo und mengmal tut's dann halt scho guat, dass i nöd cha go luege. Nei, Der Lionel. Du, Lionel. Ja, du schaltest offenbar schnell ab, wenn ich komme. Nein, nicht. Du bist YouTube-Star. Also als YouTuber, aber Star würde ich jetzt nicht sagen. Willst du mit mir da Moderation machen? Ja. Ja, also willst du machen? Ja, ich mache. Also los. Ich bin der Leon Ask Switzerland. Ich frage immer Leute nach Sachen und sie haben keine Ahnung. Wir sind hier an Olma in St. Gallen, hier bei den Kühen. Mühe mit den Kühen. Perfekt. Dankeschön vielmals, schönen Tag noch. Vielen Dank, dass ihr euch kurz Zeit nehmt für das. Wieso hast du einen Lachanfall? Was bringt euch denn hier an die Olma? Bier. Ja, etwas gleich. Was findest du, welcher Kanton braut das beste Bier? St. Gallen. Was meinst du? Appenzell. Nicht Thurgau. Wie wird die Beziehung noch fortbestehen unter diesen Voraussetzungen? Ich weiß nicht. Nein. Das ist jetzt überfragt, weil ich trinke kein Schweizer Bier. Was trinkst denn du? Ich trinke Quark, das ist belgisches Kutscherbier. Du Verröterin! Ausschaffen! Was ist der beste Anmachspruch? Oder bist du vergeben? Nein, ich bin Jetzt schon kannst du dich gerade empfehlen. Nein, ich bringe keine dummen Anmachsprüche an. Er hat einen Schwanz wie eine Rosse, würde er nicht. Aber darf ich fragen, wieso du das so genau weißt? Nein, ich weiß es nicht, ich habe es nur gehört. Ich habe es nur gehört. Der Gastkanton an der diesjährigen Olma ist ja Schaffhausen. Wenn jemand aus dem Kanton Schaffhausen kommt, was hat er für ein Kürzel am Nummernschild? Spast. Die huere Haartaschen, die auf der Straße immer vor mir fahren, das sind immer so huere Schaffhausen. Ich weiß nur, dass Schaffhausen meistens nicht die hellsten sind. Wieso das denn? Ich weiß nicht, aber die meisten kommen mir nicht so hell über. Das sind so Vollidioten halt, die nicht richtig Auto fahren können. Ey, hoi Steff, hoi Peter und hoi Jürg. Das sind nicht die hellsten. Nein, das sind nicht die hellsten. Im Kanton Schaffhausen, was gibt es denn dort für Sehenswürdigkeiten? I don't know. Was gibt es dort Schönes? Monat. Es ist Schaffhauser da. Sonst weiss ich nicht mehr. Die machen doch guten Wein. Kennst du irgendein Gewässer, das dort vielleicht bekannt könnte sein? Darfst du es gerne wieder reinfragen? Rheinfall? Fallen dir irgendwelche Sehenswürdigkeiten ein, was es dort gibt? Nein, keine Ahnung. Sind wir noch nie gewesen. Schaffhausen? Was gibt es in Schaffhausen für Ortschaften? Da wären wir bei der nächsten Frage. Was ist der Hauptort vom Kanton Schaffhausen? Ey Bro, ich hab keinen Plan, was der hat und schon. Der Hauptort vom Kanton Schaffhausen. Ja, Schaffhausen. Wie heisst denn der Hauptort vom Kanton Schaffhausen? Heiland Sack. Ich weiß gar nicht. Was ist denn der Hauptort vom Kanton Schaffhausen? Ja, ich möchte es selber versuchen. Schaffhausen. Was ist denn der Hauptort vom Kanton Schaffhausen? Oh, fuck. Ich habe jedes Mal deine Videos geschaut und mir so gedacht, Mann, wie kann man da nicht wissen? Und dann stellst du mal vor und denkt man so, Mann, wie kann ich da nicht wissen? Der Hauptort vom Kanton Schaffhausen. Von Schaffhausen. Ist auch Schaffhausen selber? In welchem Kanton liegt eigentlich das Matterhorn? Bern. Sag du nochmal. Ich weiß es nicht. Basel, keine Ahnung. Basel? Nein, Wallis ist es. Basel ist sehr, sehr flach. Ich rede aus Erfahrung. Oh, Geografie, ich bin durchgefallen. Wallis? Es ist ja so, wir sind an einer Landwirtschaftsmesse. Und immer wenn es ums Thema Landwirtschaft geht, dann ist ja so ein bisschen die Unterstellung, dass eine Partei besonders beliebt ist. Darf ich mal fragen, welches eure Lieblingspartei ist? SVP. Was? Ganz klar SVP. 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 Wieso ist das? Ja. Also nicht SVP pro, aber ich bin so SVP-Sympathisant. SVP. Ja, eigentlich SVP. Warum? Die sind die normalsten. Wieso alle SVP? Also aus Interesse? Ja, aus Interesse, ja. Also nein, ich frage euch aus Interesse. Warum SVP? Was gefällt dir an der SVP? Ja. Müsste ich mal überlegen. Kommt mir jetzt gerade spontan nichts in den Sinn. Wir haben ja den Toni Brunner und den Blocher. Das langt uns. Blocher wohnt aber in Zürich. In Herliberg ist ein bisschen weniger Steuern. Aber er hat ja uns gerettet vor dem EWR. Also sie sollten schauen, dass kriminelle Ausländer nicht in der Schweiz sollten sein. Weil wir sind so ein kleines Land, wir haben genug. Also wir sind voll, finde ich. Wir sind voll. Was ist deine Lieblingspartei? Ich habe die SP. Eher der SP? Persönlich. Ja. Das hat jetzt hier nicht erwartet. Wie sieht es bei dir aus? Ich bin gar nicht politisch. Würdest du es zum Beispiel getrauen, ganz Leute zu schreien, jetzt, ich bin SP-Wählerin? Nein! Oder Juso? Nein, oh, noch schlimmer. Würdest du dir getrauen, hier laut zu schreien, ich wähle die SP, hier an der Olma? Nein. Nein, okay. Nein. Aber wie wär's, wenn ich dir eine Brotwurst mit Senf anbiete als Belohnung? Ich esse kein Fleisch. Du bist Vegetarier? Ja. Ja, ich könnte schon sagen, ja, er wäre bei mir nicht so gut angekommen. Bei ein paar Leuten vielleicht auch nicht, aber sagen dir sicher. Was finden Sie schlimmer, jemand, der bei der Juso ist oder eine Brotwurst mit Senf? Ein Brot nicht. Okay. Wie viele Vegetarierinnen und Vegetarier findet man hier? Ich glaube, zu viel. Zu viel. Zu viel? Wieso das? Keine Ahnung. Weil es einfach immer mehr werden, oder? Okay. Ja, wie willst du Vegetarier retten in dem Fall? Das ist heilbar. Was? Ist das nicht heilbar? Bist du Hindu? Okay. Bist du Vegetarier? Okay. Glaubst du nicht an die Impfung? Okay. Aber wieso hast du das Gefühl, es ist schön oder cool, wenn du sagst, du, ich bin im Fall geimpfter Vegetarier und ich glaube am Buddhismus? Wir sind in St. Gallen, da musst du St. Galler Bratwürste essen. Mit Senf? Mit Senf? Ohne Senf. Mit Senf. Hast du schon mal Brotwurst mit Senf gehabt? Ja, immer. Ausschaffen, ausschaffen, ausschaffen. Vegetarier finde ich noch okay, aber vegan geht man dann schon ein bisschen in die Extremrichtung. Okay. Würdest du nachher an einen Stand gehen und sagen, hol mir Brotwurst mit Senf? Da haben wir eigentlich vor. Aber eher den Senf mit der Bratwurst. Ja. Da haben wir vor. Ich schon, ich habe mein Leben noch gern. Man isst keine Bratwurst mit Senf. Entschuldigung, Senf mit Brotwurst. Oha, oha. Auch als Vegi finde ich es sehr abstoßend, wenn man Brotwurst mit Senf isst, aber... Habt ihr schon mal eine Brotwurst mit Senf gegessen? Verreis, verreis, verreis! Abfahren! Abfahren! Aber also Senf mit Brotwurst, Entschuldigung. Noch mehr abfahren! Eine richtige... oder? Holy Bati! Hey, ich habe einen kaputten Oberschenkel, aber für einen Gumpi im Dreh. Was ist denn Ihr Bild von uns Städter? Sie dürfen ganz ehrlich sein. Ja, wir haben immer ein bisschen Probleme mit den Abstimmungen, oder? Dass ihr etwas anderes abstimmen als eigentlich, sagen wir, die vom Land oder so. Aber sonst habe ich eigentlich kein Problem mit den Städten. Und mit dem kantonalen Finanzlastenausgleich sind wir ja ganz generös. Das ist es so. Ja. Das sind die grosszügig, ja. Sagen wir so. Was könnten wir von Ihnen lernen? Was denken wir falsch? Ja, die Gemütlichkeit, die wir haben. Ja. Nein. Aber braucht man nicht ein bisschen Stress, um auf dabei zu bleiben? Nicht unbedingt. Ich fühle mich extrem wohl vor der Kamera, sagen wir es mal so. Weil die anderen Kameracrews, die ich einmal kann, die sind dann so, ja, kannst du noch mal sagen? Und weißt du, du hast eine gute Kameramann. Okay. Sehr gute Kamera. Also super. Das war mit der diesjährigen Olma. Wenn es euch gefallen hat, dann gerne einen Daumen nach oben und ein Abo. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!